Mensch, die New Housing und das Ganze weht hier ein bisschen. Wir haben einen schönen Wind, was ganz praktisch ist hier im Juni. Es ist jetzt nicht so heiß. Grüß dich, Nadine. Hi. Ja doch, es ist heiß. Also ich finde, heute geht's noch, aber wir sind auch früh am Morgen. Wenn wir heute Nachmittag bei 25 Grad hier wieder stehen, dann müssen wir die Sonnencreme rausholen. Aber ist egal, wir machen das ja alles, weil wir Spaß daran haben, ne? Ja, du kennst unseren Kanal, Mobi-Haus kenne ich noch nicht, aber die ganze Welt spricht drüber, weil alle haben gesagt, ohne Witz, die haben gesagt, geh hier zu dem Haus, das wäre einer der schönsten Grundrisse für Tiny-Häuser, die man noch auf der Straße bewegen kann. Gell? Ja, natürlich kannst du hier einige von uns auf der Straße bewegen, nicht alle, das weißt du ja selber, bis 3,5 Tonnen geht's, danach nicht mehr. Wir haben aber zwei Modelle mit, einmal das, was natürlich nur noch per Tieflader rausgeht, was aber ein wunderschöner, wirklich wunderschöner Wohnkomfort ist, und dann natürlich das andere Haus, was hier so schön in grün steht, übrigens meine Lieblingsfarbe. Und damit kannst du natürlich noch fahren. Ich zeig mal was. Ihr habt einen Trick angewendet. Die kommen wahrscheinlich aus Polen, oder? Wir bauen in Polen, na klar. Ja, genau. Und ihr habt gleich zwei Trailer angewendet. Ihr habt nämlich einen Terrassentrailer gemacht. Das habe ich auch noch nie gesehen. Gut, ne? Ich finde es total geil. Weil wenn es ist noch ein bisschen besser als das, was du siehst. Weil hier vorne steht der Trailer und die eigentliche Terrasse steht tatsächlich nur auf ihrem Rahmen, weil wir einen Lift-and-Go-Trailer benutzt haben. Und mit diesem Trailer kannst du dann praktisch den Trailer rausziehen, die Stützen ausklappen und es steht nachher nur noch auf seinen Stützen. Kannst du auch mit einem Haus machen, wenn du das möchtest. Das werden wir uns gleich mal genau angucken. Okay. Das heißt, Lift and Go. Lift and Go heißt das System. Okay. Den Trailer selber könnte ich denn euch wieder praktisch abliefern, wenn das Haus steht? Nein, den kaufst du bitte mit und baust am besten noch eine schöne Terrasse drauf. Ist das der hier vorne, der hier steht? Ja, das wäre der. Mhm. Okay, von wem ist er selbst gebaut? Oder? Wir arbeiten mit Knott zusammen. Knott, ja, ganz bekannt. Vorne die Kupplung kenne ich ja. Hier vorne ist es drauf. Mobi-Haus, viele kommen aus Polen, denn da gibt es ein besonderes Gesetz, bis 75 Quadratmeter verfahrensfrei bauen, ein Traum. Ja. Da kannst du sogar ganze Häuser bauen bis 75 Quadratmeter mit Nachbarschaftshilfe. Ja, nicht ganz, aber tatsächlich gibt es so ein ähnliches Gesetz in Bayern auch. Ich weiß nicht, ob du es weißt, aber... 75 Kubikmeter, das ist was anderes. Ihr habt Quadratmeter. Nein. Also ja, aber du kannst trotzdem mit, ich sag mal, unter 50 Kubik, glaube ich, kannst du in Bayern problemlos ohne Genehmigung bauen. Das stimmt. Und in Nordrhein-Westfalen gibt es, glaube ich, auch irgendeine Ausnahme. Im Saarland Katastrophe, 12 Quadratmeter. Ist nicht nur Saarland Katastrophe, es gibt noch ein paar andere Bundesländer, wo auch katastrophal ist. Aber es ist egal, wir boxen uns da durch. Wir wollen ja den Leuten zu ihrem Traum verhelfen, dass sie in ihrem Tiny House wohnen können. Und es klappt. Wir haben so viele schöne Tiny Houses schon in Deutschland stehen. Es macht Spaß. Ja, das Schöne ist, GEG geht. Das ist nicht schön. Ja gut, GEG heißt, die Wandstärken werden immer dicker. Komm, wir gehen mal drum rum und gehen mal hier ein bisschen zurück. Die Wandstärke. Viele denken immer, es ist allein mit der Isolierung der Wand getan. Nein, das GEG ist tatsächlich eine Komponente aus mehreren Dingen. Also es ist einmal die Außenhülle, die ganz, ganz wichtig ist. Die muss gut gedämmt sein. Ich weiß nicht, ob der sommerliche Wärmeschutz dir was sagt. Also das ist ein Riesenthema. Der sommerliche Wärmeschutz muss eingehalten werden. Wenn du den nicht bekommst, dann brauchst du über den Rest gar nicht nachdenken. Und den kriegst du natürlich nur hin, indem du dreifach verglast und für eine Außenverschattung sorgst. Gut, geht ja. Also man kann ja alles machen. Das Ganze wird dann halt ein bisschen teurer. Das heißt also im Schnitt, habe ich gehört, 10.000 bis 20.000 Euro teurer. Ja, wenn es für permanentes Wohnen gedacht ist, dann musst du halt alles beachten, was unsere Regierung sich so ausgedacht hat. Und da zählt natürlich auch dazu, dass wir das GEG erfüllen müssen, ganz klar. Du sprichst auch Polnisch? Nein. Okay, weil ich sag mal, meine Frau kommt ja aus Polen und da sind echt tolle Handwerker. Du warst schon mal in der Fabrik? Hast du mal zugeguckt? Na klar. Wir sind bestimmt 1- bis 2-mal im Monat in der Fabrik und es ist auch für uns ganz, ganz wichtig, dass wir die Hand drauf haben, immer schauen, was passiert und dass unsere Ideen, die wir so haben, auch alle umgesetzt werden, wie wir das wollen. Sehr schön, ja, ein toller Grundriss, 2,55 Meter oder was haben wir hier? 2,50 Meter. 2,50 Meter mal wie viel? 8,40 in der Länge. 8,40, so. Und komm, wir gehen mal auf die Seite, wo normal keiner hingeht. Dann können wir uns das Ganze mal von der anderen Seite anschauen. Ist das jetzt ein Modell oder könnt ihr auf Kundenwünsche eingehen? Wir bauen auch komplett individuell, natürlich. Aber du weißt selber, wenn man was in Serie produziert, wird es auch einfach günstiger. Deswegen sind wir mit diesem Produkt in Serienproduktion gegangen. Das heißt, wir haben hier wirklich nur noch die Außenfarbe und die Fensterrahmenfarbe geändert. Ich habe bei uns in der Ausstellung in Rostock schon eins stehen. Das ist in Grau. Und das siehst du ja, das ist jetzt hier Natur. Es kommt noch mal eins in meiner Lieblingsfarbe. Ich liebe einfach dieses helle Grün, das ist meins. Da machen wir noch ein extra Video drüber, das ist toll, ne? Dass wir das mal sehen. Stell dich mal bitte auf die Ecke da. Dann habe ich vielleicht ein Startfoto von dir, was ich dann verwenden kann. Und einmal die Arme, genau, die Arme ausbreiten. Mal komplett auf beide Seiten. Nee, komplett, ja, so ist fein. Das ist schön. Warte ganz kurz. Jetzt, Augenblick. Jetzt habe ich dich. Ja,
alles gar nicht so einfach. Die Leute, die herkommen, die würden am liebsten euch das Geld überweisen. Man muss auf die Baugenehmigung warten. Es gibt aber auch andere Möglichkeiten. Es gibt Parks, da geht es viel einfacher. Richtig. Ja, du kannst natürlich, wenn du das auf einen Campingplatz stellst, dann musst du natürlich mit dem Campingplatzbetreiber sprechen, inwiefern der Tiny Häuser zulässt, inwiefern der das unterstützt. Es gibt aber mittlerweile ganz, ganz viele, die damit gar kein Problem mehr haben und auch sagen, hey, wir wollen das gerne machen. Und ansonsten, wenn du natürlich ein eigenes Grundstück hast, hast du aber auch 180 Tage Zeit für die Baugenehmigung. Klar, es ist ein bisschen heikel, man sollte immer erst die Baugenehmigung prüfen, um dann mit seinem tollen Mobi-Haus loszuziehen. Aber ich habe gestern tatsächlich ein Kaufangebot für dieses Haus hier bekommen und ich habe mit ihr auch gesprochen. Ich sagte, du weißt schon, dass du eine Baugenehmigung brauchst, bevor du das hinstellst. Sie sagt, sie macht das. Also sie kümmert sich darum, sie will das durchsetzen. Preis von dem Haus, wie es hier steht? So wie es hier steht, mit allem, was du in dem Haus nachher so vorfindest, außer die Dekoration, liegt bei knapp 84.000 brutto. Brutto, inklusive Steuer. Brutto. Warte mal, ganz kurz. Ich ziehe mal den Weitwinkel raus. Jetzt wirkt das Ganze wieder wie ein kleines Spielzeug. Aber es ist alles andere als das. Ihr habt ja gelernt, auf jeden Millimeter zu achten. Das heißt, hier ist alles genutzt. Das ist anders wie zu Hause, wo man sich die Möbel selber kauft, sondern teilweise werden die Möbel auch mitgeliefert. Ja, der Innenausbau ist komplett von uns gemacht. Also wir machen die Küche, das Bad. Du kannst natürlich auch, wenn du das möchtest, ein unausgebautes Mobi-Haus bekommen, was du dir dann selber ausbaust. Aber das ist ja je nach Kundenwunsch und Budget dann, ne? Ja, und ob er es kann, das ist ja oft so, weil ich meine, ihr seid Handwerker, ihr könnt das, ihr baut das die ganze Zeit. Viele stellen sich das so einfach vor, das ist dann ein Mega-Projekt, geht über Jahre, genau. Wird meistens nicht so toll. Tatsächlich habe ich viele Anfragen von Leuten bekommen, die gesagt haben, oh, ich baue jetzt schon 3 Jahre, jetzt habe ich keinen Bock mehr, ich habe euers gesehen, ich möchte lieber eins von euch kaufen. Und das kann ich auch total gut nachvollziehen, weil wenn wir nachher reingehen, du wirst begeistert sein. Was ist hier unter den Klappen drunter eigentlich? Du meinst die Türen hier? Die Türen, ja, die kleinen. Das ist im Grunde genommen sowas wie ein Deichselkasten. Aber mal hier, da vorne sind welche auf, gell? Hier bei ihm ist natürlich, bei Mobi Forsythia ist es die Solaranlage und die Batterie, die sich dahinter versteckt und natürlich auch die Gasflasche. Ich mach mal auf, Sekunde. Gerne. Ja, heute ist Samstag, wir sind auf der New Housing in Karlsruhe. Es war schon voll gestern? Also voll ist untertrieben. Ich glaube, wir wurden überrannt. Ja, so soll es doch sein. Ihr habt da riesen Aufwand gemacht. Der Stammplatz kostet ein bisschen Geld. Das ist hier eine Profimesse. Absolut. Aber guck mal, die Wiese hier ist doch schon toll. Also klar, wenn es jetzt hier 3 Wochen geregnet hätte, wäre es anders. Aber jetzt ist gut. Wir hatten gestern einen kurzen Schauer, der ging so eine halbe Stunde. Daraufhin hatte ich dann ein Meeting mit ca. 40 Leuten in dem Haus. Das war schon krass, weil alle reinkamen und natürlich auch blieben dann eine halbe Stunde. Aber es ist super. Du kannst die Leute natürlich super entertainen. Du kannst viel erzählen. Du hast die Zeit und das war toll. Du bist jetzt auch ziemlich locker, glaube ich. Deine Haare fliegen gerade rum. Was bist du für ein Typ? Bist du so ein Tiny House-Typ? Oder bist du eher so, ich verkaufe die ganz gern, aber... Nein. Wir kommen ja aus der Materie heraus, dass wir selber vor 13, 14 Jahren im Tiny House gewohnt haben. 2 Jahre mit unserem ersten Kind. Damals hieß es noch nicht Tiny House, damals war es ein Bauwagen. Er steht auch heute noch an seinem Platz. Es ist ein ganz, ganz schönes Haus. Und wir wissen einfach, auf was du achten musst. Also guck mal, ich hatte damals keine Fußbodenheizung für meine Kleine. Die war 8 Monate, als wir eingezogen sind. Alle haben zu uns gesagt, ihr seid doch verrückt, dass ihr das macht. Und ich bin ständig mit Decken hinterher und habe geguckt, ne, dass sie nicht zu kalt auf dem Fußboden schläft. Und wir haben jetzt gesagt, in unseren Häusern wollen wir alles besser, alles anders machen. Und alles anders nicht, aber alles besser. Wir achten darauf, dass wir überall Moskitoschutzrahmen haben. Also selbst in einem Fenster, was nach außen geöffnet wird, siehst du, dass wir einen Moskitoschutzrahmen haben. Selbst darauf ist geachtet. Wir haben eine Moskitoschutztür. Das heißt, du gehst rein und du kannst wirklich alle Fenster aufmachen und du hast keine Insekten im Haus. Das finde ich ganz wichtig. Ich hoffe, ihr könnt das sehen. Da ist jetzt ein Insektenschutzgitter innen drin. Das heißt, du musst da nicht fummeln mit irgendwelchen Nachrüstsätzen. Nein. Das ist mit drin. Gerade hier, da willst du ja wirklich durchlüften mal. Sag mal, das Regenwasser können wir auch sammeln hier, oder? Das Regenwasser, du siehst die Dachrinne hier von oben, wie sie runterkommt. Und da kannst du dir natürlich was drunter stellen und kannst das natürlich auch sammeln, klar. So, das Dach selber hat eine Neigung. Das heißt, das Wasser läuft dann immer in die Richtung. Was auch spannend ist, sind natürlich hier die Kurbelstützen. Das heißt, du kannst es dann relativ schnell stabilisieren. Du sagst aber Punktfundamente. Genau. Sag mal, dieser Rahmen, wie funktioniert der jetzt? Ist das hier so einer? Das ist kein Lift-and-Go-Rahmen. Lift-and-Go-Rahmen ist hier, aber das ist der normale Trailer, auf den unsere Häuser gebaut werden, gerade bei der Größe von 8,40 Meter, wo unser Mobi hier draufsteht. Es funktioniert ganz einfach. Wenn das Haus angeliefert wird, klappst du die Stützen runter, die du hier links und rechts sehen kannst. Die Stützen werden so weit hochgefahren, dass die Achsen entlastet werden. Du siehst das auch, ich glaube, man kann es auch sehen, dass die Reifen hier ein bisschen frei hängen. Das heißt, da ist kein Druck auf den Reifen drauf und so kann das Haus stehen bleiben. Und natürlich brauchst du für die Stützen Punktfundamente. So,
Das heißt aber für mal nebenbei. Sag mal, ist das jetzt gebaut, damit es nicht dauernd bewegt wird? Oder das ist eigentlich gedacht zum Transport, oder? Es ist nur für den Transport, aber die Frage ich bekomme ganz, ganz oft die Frage, warum sind die Häuser auf Trailern und warum liefert ihr die so aus? Und ich erkläre es immer wieder, es ist ein Trend nun mal, der aus den USA kommt. In den USA darfst du ja, ich weiß nicht, ich kenne die Regeln nicht, aber du kannst mit riesengroßen Häusern unterwegs sein. Und für die ist das völlig normal. Und für uns ist das praktisch der Grundaufbau von unserem Haus, der Trailer. Das gehört einfach dazu. Okay. So, hier steht's. Das hat auch eine Seriennummer mit drauf. Das ist aber Ladung, oder das Haus, oder? Offiziell, oder? Nein, was ist das? Also wir haben tatsächlich eine Konformitätsbescheinigung, dass wir ein Tiny House auf dem Trailer bauen können. Das ist nämlich, viele verkaufen Ladung. Das ist denn so. Das heißt also, wenn du jetzt die Gewährleistung hier jetzt gibst ja auf das Haus, dann gibst du auf das Tiny House die Gewährleistung. Viele geben den nur auf den Trailer. Nein. Wir geben tatsächlich auf das Tiny House die 2 Jahre Gewährleistung, auf alles, was drin ist, na klar, und auf den Trailer. Das ist auch ganz wichtig, finde ich, dass man darüber auch aufklärt, weil viele wissen das nicht. So, aber ich weiß es. So, jetzt haben wir hier von Haier eine Wärmepumpe drin. Das heißt, eine Luftwärmepumpe, die kann kühlen und heizen. Die kann kühlen und heizen, das ist richtig so. Die sind recht effizient, also gerade in so kleinen Räumen. Und wenn du dann nach GEG oder echt gut wärmegedämmt baust, dann brauchst du kaum Energie. Ja, aber du brauchst es natürlich, klar. Sonst gehst du kaputt. Das ist so. Ja, man kann aktiv lüften. Es gibt so Wärmetauscher. Habt ihr einen drin? Wir haben einen Wärmeumlufttauscher drin, genau. Aber ich sag mal, der bringt dir natürlich in solchen sommerlichen Temperaturen nicht so viel, weil du sowieso alles auf hast. Also die Türen sind auf, die Fenster sind auf. Aber jetzt im Winter zum Beispiel. Genau, das ist toll. Entfeuchten. Ganz, ganz wichtig. Genau, du sprichst es an. Es entfeuchtet das Haus und du hast immer frischen Sauerstoff drin. Das ist ganz, ganz wichtig. So, jetzt sind wir mal gleich ganz nett zu den Leuten. Müssen die mal ganz kurz mal rausschmeißen, aber das ist... Auf dein Video. Du müsstest vielleicht, naja gut, steht ja drauf, German Television, vielleicht kündigen wir das gleich nochmal laut genug. Aber ich glaube, auf der Messe sind die nicht so lustig drauf, aber wir haben uns ja angekündigt. Hier die Treppe und die Veranda, habe ich eben einen Preis gesehen, kostet 8.000 Euro. Dafür baue ich die aber nicht selber. Nein, dafür baust du die nicht selber, das machen wir. Da ist der Trailer mit dabei bei der Veranda? Da ist der Trailer mit dabei, na klar. Das wird ja auf dem Trailer gebaut. Und du bekommst hier in dem Fall einen Lift-and-Go-Trailer von uns. Das heißt, du kannst den Trailer rausziehen und könntest dann, wenn du Lust und Laune hast, nochmal deinen eigenen kleinen Bauwagen bauen oder eine Terrasse, was auch immer. Das heißt, den kann ich wiederverwenden. Das sieht man hier schön. Das sind so Kurbelstützen, da fahre ich das Ganze dann hoch. Ja. Ist das so? Genau. Du hebst den einmal an, der wird hochgezogen, wie auch immer, und dann kannst du ihn rausschieben. Süß sind die Reflektoren auf den Reifen. Ja, die habe ich noch nicht. Das ist goldig. Und Sicherheit geht vor. die sind auch schön tief, die Reifen, drehen stark. Das gibt es auch mit 3 Rädern, wenn man will, oder? Ja klar, das Haus steht ja auf 3 Achsen. Jetzt hast du aber, glaube ich, auf dem Film mit drauf. Also, stimmt, ja. 3 Räder. Also der hier mit 2. Klar. Also ich finde, allein die Terrasse finde ich geil. Da ist alles dabei. Was ist denn das für ein Feeling, wenn du damit auf der Autobahn fährst mit so einem Ding? Gucken die Leute schon mal? Ja, na klar, das ist mega. Also wenn du hinter so einem Tiny hinterherfährst und du siehst, wir hatten ja Mobi Forsythia, das Grüne, das kommt jetzt von uns aus der Ausstellung in Rostock. Das ist über die A7 getuckert und wir dürfen ja nur 80 km/h damit fahren. Also du kannst dir vorstellen, die Leute bremsen viel, wenn sie an uns vorbeifahren. So, komm mal mit. Der Mobi Transforming Table, ihr seid ja guter Holzbauer, liefert sogar noch Möbel. Ja, naja, das ist unser eigener Innenausbau. Ne? Den Tisch bieten wir gerne auch an, weil wir gemerkt haben, also er hat unheimlich hohe Nachfrage. Die Leute mögen wirklich die Idee, wie wir den gebaut haben. Du brauchst den nur einmal links und rechts auseinanderklappen und dann steht er praktisch so, wie er hier im hinteren Zeig mal. steht. Dann müsstest du mit anfassen, oder? Ich brauche jemanden, der... hätten wir vielleicht mal einen Freiwilligen da, der ein bisschen Kraft hat. Ganz kurz. Okay. Gerade den Tisch mal hier ausklappen. Mehr ist das gar nicht. Alle schreien hier. Ja, ich merke das auch schon. Wir müssen also einmal hier an den Seiten anfassen und dann einen Schritt zurückgehen. Und ich muss auch einen Schritt zurückgehen. Ach, das ist der gleiche Tisch? Das ist der gleiche Tisch. Und los geht's. Hoch und ist das geil. Hast du mitgezählt? Wie viele Sekunden? 2 Sekunden. Ich war bei 1,7. 1,7. Bitte nochmal zusammen. So, und los. Und wieder hoch und runterklappen. Das ist ja krank. Wer kam denn auf die geile Idee? Ist gut, ne? Du, bei uns sitzen ganz, ganz viele Leute mit vielen, vielen guten Ideen, wie du siehst. Cool, der heißt Mobi Transforming Table, genau. Kostet 599 €. Vielleicht fürs Camping noch ein Tick zu groß, aber für unsere Häuser für die Häuser ist ideal, oder? Für die Häuser ist der ideal. Das ist ein Esstisch und ein Hocker. Das kannst du auch du kannst auch drauf sitzen, kannst für alles Mögliche benutzen. Geh mal gerade dorthin und setz dich mal drauf, zieh den mal gerade hier ran, dass ich mal ein Bild davon habe. Weil ich glaube, wir werden aus dem Haus eine Broschüre machen. Das geht. Ich kann aus dem Video eine Broschüre machen und dann haben wir das. Also das ist der gleiche Tisch, der steht hier unten. Du siehst, ich kann ihn
als Hocker benutzen. Ich kann was drauf essen. Ich kann meine Füße drauflegen, wenn ich das möchte. Und ganz wichtig, ich kann ihn ausklappen und kann tatsächlich mit 4 Leuten hier dran sitzen. Und zu Hause ist das tatsächlich mein Schreibtisch, mein Arbeitsplatz. Und das Haus heißt 08. Das ist die 08er Serie. Tatsächlich heißt das Haus Moby Brokkoli. Das hat jetzt nicht unbedingt was damit zu tun, dass es so grün ist, sondern das ist einfach eine Namensgebung. Alle Häuser haben bei uns einfach einen Namen aus dem Pflanzen- und Blumenbereich. So. Gut, dann gucken wir jetzt mal hier rein. Hier vorne haben wir dann auch noch die Lampen. Alles, was ich sehe, Türen, Lampen, Fenster, alles ist im Preis mit drin. Ja, na klar. Wir bauen hier nichts mehr aus. So, Be-Living. Und hier vorne ist ein Ofen drin, der ist aber optional, ja? Ja, das ist eine Zusatzausstattung. In dem Haus jetzt mit dem Preis natürlich bekommst du den Ofen mit, aber wenn du natürlich keinen Ofen möchtest, warum auch Ich zeige das mal gerade. Das ist jetzt die Terrasse. Das ist natürlich hier, die Sitzgruppe ist nicht dabei, oder? Nein, die ist nicht dabei. Das ist unsere Messeausstattung. Aber tatsächlich hatte ich gestern wirklich jemanden hier, der sie auch kaufen möchte. Ich habe mir gedacht, also ich bin so ein Typ, ich kaufe das so, wie es ist, ja. So, jetzt müssen wir rein. Boah, das ist ja wie hier im Phantasialand. Das ist verrückt, ne? Jetzt ist ja krass. Überlegen, wir sind im Tiny House. Nicht vergessen, wir sind im Tiny House. Wie viele Leute mögen jetzt gerade hier drin sein? 20? Oh, ich weiß es nicht, ja, ein paar mehr. Boah, ist das schön? Ja, das ist mega. Guck dir an, was hier los ist. Kannst du dir vorstellen, gestern im Regen saßen wir hier mit ganz, ganz vielen Leuten. Und also es war voll. 30, 40 Leute waren hier drin. Und du siehst ja, das geht ohne Also weiteres. So eine Party kannst du hier drin machen. Wir gehen hin, wir machen einen Deal. Ja. Wenn das Video einschlägt, dann kaufe ich bei euch ein Haus. Ey. Du machst mir einen guten Preis. Komm, hast du noch eine Hand frei? Ich komme, warte mal, abgemacht. Ja. Wir müssen über den Preis reden. Hier, seht ihr? Denn das ist eins der schönsten Häuser, die ich habe. Und das Geile dabei ist wirklich, wir werden uns ja schon einig. Also, dass wir das abholen kommen mit allem drum und dran. Du musst zu uns nach Rostock kommen. Wir haben noch mehr Häuser. Das ist nicht, also das ist tatsächlich eins der schönsten, gebe ich zu. Aber wir haben so viele schöne Häuser. Und in Rostock haben wir 15 Stück stehen. Bis Ende des Jahres sind 30 geplant in unserer Ausstellung. Wir arbeiten gerade dran. Das ist Wahnsinn. So, dann zeigen wir mal. Also hier, die Sitzgruppe ist mit drin. Wenn du mal gerade nach links kommst hier zu mir, sei mal so lieb. Gerne. Dass wir es gerade mal sehen. Das ist hier die Sitzgruppe. Die ist im Preis mit drin. Ja, na klar. Alles, was du jetzt hier drin siehst, das ist mit drin. Die Deko natürlich nicht. Also Kissen und so weiter brauchen wir nicht drüber sprechen. Aber na klar, also du siehst die Sitzgruppe, du siehst den Tisch. So, das ist das Fliegengitter. Das sieht man jetzt sehr schön. Und Schön im Wind. Ich mach's mal hoch. du hast eine ganz tolle Atmosphäre hier drin. Also finde ich jetzt vom Raumklima her und auch vom Schall. Du merkst doch gleich, wie das hier reinkommt, ne? Wie es reinweht. Wahnsinn. Ja. So, dann hast du Verdunklung mit drin. Und es fühlt sich überhaupt nicht an wie ein Tiny House. Und das Spannende dabei ist hier die Ablage. Das heißt, du kannst diesen Tisch wahrscheinlich zum Bett umfunktionieren, gell? Pass auf, das ist ein extra Sitzbereich, den wir geschaffen haben, weil ich es einfach schön finde, am Fenster zu sitzen. Egal ob Mensch oder Tier, das ist völlig egal. Und du siehst auch das LED-Licht im Hintergrund, das ist an. Da haben wir noch mal so ein bisschen LED rumgelegt, damit es einfach auch ein schönes Licht gibt. Und dieser Sitzbereich, den kannst du auch ausziehen und kannst daraus ein Bett machen, wenn du Gäste hast. Weil in dem Haus ist es eigentlich nur geplant, mit 2 Erwachsenen zu schlafen. Hast du Besuch, ziehst du das aus und dann hast du noch mal eine große Schlaffläche. So, hier vorne habt ihr ein Board mit drin. All das kannst du benutzen. Natürlich während der Fahrt. Dein Tipp ist natürlich wegen des Gewichts die schweren Geräte ausbauen während der Fahrt? Oder brauchen wir das nicht? Nein, das geht ja auf den Tieflader. Das geht auf den Tieflader? Das geht auf den Tieflader. Also das wird einmal angeliefert und dann steht's. Ist aber kein Schwertransport, oder? Nein. Es ist nicht im Sondergenehmigungsbereich, sondern das ist... Das heißt, ich brauche einen Traktor eigentlich, um das vor Ort zu bewegen. Das ist sinnvoll, oder? Nicht unbedingt. Wir machen das zum Beispiel mit dem Sprinter bei uns auf unserem Ausstellungsbereich. Also wir haben unseren eigenen Sprinter, damit bewegen wir die Tinys. Du kannst es mit einem Gabelstapler, mit einer Anhängerkupplung machen oder mit einem Traktor. Klar. Sag mal da oben, da ist E-Werk, das ist die Lüftungsanlage. Hier ist eine Flächenheizung hier oben drin, Infrarot. Das kenne ich schon von anderen Häusern. Dann hier auf der linken Seite, ist das hier ein Designobjekt von einem Ofen oder was ist das? Ja, pass auf, das ist das erste Haus, was wir gemacht haben mit diesem Ofen, den du hier siehst, mit Kochstelle. Und normalerweise hast du ja ein Innenrohr in den Tinys und dann ist das die feuerfeste Wand. Die ist in unseren anderen Häusern immer weiß. Als das weiß war, habe ich gesagt, das sieht einfach doof aus. Wir müssen irgendwas machen, dass es ein bisschen hübscher aussieht. Und siehe da, die Jungs aus der Produktion haben sich was einfallen lassen und du siehst eine tolle, holzbearbeitete Wand. So, und hier oben habt ihr den Fernseher drin, der ganze fährt komplett elektrisch runter. Der Fernseher ist aber nicht mit drin, oder? Na klar ist der mit drin, genauso wie die Halterung, genauso wie die Klimaanlage, der Ofen, alles. Alles? Alles. Die Küche auch? Die Küche auch die Waschmaschine. Waschtrockner. So, wir gehen mal kurz, hier vorne ist die Klimaanlage, die ist da natürlich optimal platziert. Und das ist die Küche, ich zeige es mal gerade. Da hast du eine
unglaublich lange Arbeitsplatte Ja, drauf. pass auf. Die Arbeitsplatte oder überhaupt die Küche hat ganz viele versteckte Details. Zuallererst, du siehst das ja schon, hier der Tisch kann abgeklappt werden. Ich kann ihn jetzt nicht ganz runterklappen, weil der Stuhl hier vorne steht. Den kannst du wegklappen, wenn du das möchtest. Ansonsten, genau, warte, ich zeig's schon. Zieh mal raus. Ist es eine erweiterbare Arbeitsfläche? Das heißt, du kannst, wenn du möchtest, das als Frühstückstisch nutzen oder du... Ist mit drin im Preis. Ist alles mit drin, ich baue doch hier nichts mehr aus. Ist alles mit drin. Ja, ich frage, ich habe, das ist alles massiv hier, das Holz, oder? Klar, das ist alles selbst gemacht bei uns in der Produktion. Das heißt also, der Wandaufbau selber, Spülmaschine ist mit drin. Spülmaschine ist mit drin, na klar, es ist ein wichtiges Element. Du möchtest ja in deinem eigenen Haus nicht unbedingt die ganze Zeit spülen. Und ich habe gestern auch von einer Dame gehört, wenn du nachhaltig sein willst, brauchst du eine Spülmaschine. Okay, so. Das ist ein riesengroßes Mülltrennsystem, aber das ist nicht nur für den Müll, sondern ich sage auch immer, Mensch, eure Putzmittel müssen im Tiny House auch irgendwo hin. Ein super Platz dafür. Doppelspüle, einfach weil ich finde, eine einzelne Spüle ist zwar auch schön, keine Frage, aber du hast so mehr Bewegungsbereich, ganz, ganz wichtig. Ist das echt noch ein Tiny House? Länge 8 Meter? Ja, 40. 40. Immer noch. Ist nicht größer geworden. Krass. Ja, das ist gut. So, ich zeig's mal gerade an. Hast du hier einen Waschtrockner mit drin? Das ist ein Waschtrockner, genau. Du kannst Okay. waschen und trocknen in einem, ganz wichtig. So. Und der ganze hintere Bereich ist jetzt komplett Küche zugeordnet. Das ist krass, du hast eine Doppelküche. Das habe ich auch noch nie gesehen. Genau. Weil hier stellst du auch mal Sachen ab, wenn du nach Hause kommst und so. Das kann man als multifunktionelle... Richtig, das ist total multifunktionell und es ist tatsächlich für alle gedacht, die zu zweit in diesem Haus wohnen. Weil ich sag mal, wenn die Kinder nachher aus dem Haus sind, du möchtest ja trotzdem auf deinen Luxus nicht verzichten, wenn du aus einem großen Einfamilienhaus rausgehst. Und hier hast du genug Abstellfläche. Ich habe gestern schon gehört, die Damen erzählten mir, was sie alle an Küchengeräten hier so hinstellen möchten. Das ist eine ganze Menge. Und den Platz, der ist einfach da. Und du siehst, selbst beim Innenausbau haben wir darauf geachtet, dass es wirklich ganz hochwertig verbaut ist. So, hier vorne ein Backofen mit drin. Genau. Der ist auch mit drin. Und Na klar. gut. Selbst der Kühlschrank. Nur der Inhalt. Der nicht. Kühlschrank, der Inhalt nicht. Wir können mal aufmachen. Ja, mach mal auf, du kennst ja meine Videos. So, der Dann weißt du, warum der Inhalt nicht mit drin ist. Kiri und jede Menge Sekt. Ist ja auch klar. wichtig. Damit die Leute erstmal ein kleines bisschen belallert werden, bevor sie unterschreiben müssen. Nee, eigentlich ist der nur für mich. Ist der für Damit dich? ich die 3 Tage überlebe. So, da vorne ist der Sicherungskasten. Genau. Davon An einer tollen Stelle, finde ich. Also da kommst du gut ran. ja, muss ja auch. Ne? Ja, aber ich hab gestern einen gefilmt, der war über dem Staufach oben in der Ecke. Okay, ist schwierig, weil du hast ja wirklich öfters mal die Not, dass du aus irgendwelchen Gründen mal den Strom abstellen musst. Egal, ob du jetzt mal für 2, 3 Wochen nicht da bist oder was auch immer los ist. Ne? Es könnte auch mal eine Sicherung fliegen. Und dann ist Licht aus und dann weiß ich, wo es ist. Dann musst du natürlich ran. Und du siehst ja, wir haben hier alles, Polnisch ist natürlich unsere Produktionssprache, Englisch ist die Sprache, in der wir uns unterhalten und das ist natürlich für die Kunden in Deutsch. Alle 3. So, das heißt, ihr habt das auf dreifach drauf. Das heißt auch die Elektroverkabelung, das ist alles nach VDE. Hier, ich sehe hier Schaltschrank von Hager. Wir kein einziges Haus verkaufen. So, jetzt Gehen wir mal ins Bad zusammen. komm. ins Bad. Sag mal, ist der bezahlbar, der Tiefladertransport? Weil das ist der also, Schwertransport ja immer sauteuer, aber Tieflader geht Naja, pass auf, in Sachsen ich glaube, ich weiß es nicht mehr, 1300 vielleicht. nicht mehr. Nee, von Rostock aus, von uns, 1300. Der Tiefladertransport ist nicht so teuer. Ich weiß gar nicht, warum die Leute das immer glauben, aber sie denken, glaube ich, es ist immer eine Sondergenehmigung. Ist es aber nicht. Weil wir in dem Bereich von 250 bleiben. Wenn wir rübergehen, dann wird es in den Sondergenehmigungsbereich gehen. Okay, und jetzt hast du Dusche. Hier ist mal die Dusche. Du kannst Ja, auch, die wenn du ist- willst, mit reinkommen, weil hier können 2 drin duschen. Warte, ich komm mal rein. Das wird das mal sehen. Also ich kann jetzt nicht ganz rein wegen dem Rucksack, aber hier vorne hast du eine richtige Echtglasdusche mit drin. Du hast Stehraum für dich und ein Kind zum Beispiel. Zum Beispiel, ja. Du kannst einen Hund drin duschen, Als Mögliche drin duschen, wenn du möchtest. alles drin duschen. Das Klo, habt ihr da verschiedene Lösungen eigentlich? Oder gibt's Naja, nur... es gibt natürlich noch die Komposttoilette, wenn du das möchtest, und die Verbrennertoilette. Die Verbrennertoilette wird natürlich auch ganz gern genommen im autarken Bereich, weil die natürlich ein bisschen luxuriöser ist als die Komposttoilette, aber ganz ehrlich, viele sind bei der Wasserspülungstoilette dabei. Festanschluss. Okay. Dann hier vorne hast du einen Durchlauferhitzer. Genau, Durchlauferhitzer ist auch mit dabei. Und hier siehst du auch nochmal eine Entlüftung, die arbeitet auf Zuschaltung. Aber was ist hier oben drüber? Ist da noch ein Schrank? Oder? Das werde ich ganz oft gefragt, was hier oben drüber ist. Tatsächlich ist das eine Fußbox. Wenn wir nachher oben in dem Bereich sind, wirst du das sehen. Hier ist ein Arbeitsplatz da drüber, ein Homeoffice-Arbeitsplatz. Seit Corona ja gefragter mehr denn je. Ach so, damit du da stehen kannst. Ja, stehen, sitzen. Du kannst Sitzen wirklich kannst. sitzen, du kannst die Beine runter baumeln lassen, damit du eben nicht im Schneidersitz sitzt. Das können wir ja von keinem erwachsenen Menschen mehr verlangen. Ne? Sag mal, Baugenehmigung, Stehhöhe. Ist das ein Thema bei der Zulassung? Naja, du darfst ja 4 Meter generell nicht überschreiten in Deutschland für den Transport. Und, Ja, ist klar, aber wenn ich jetzt hier das Feststehen haben möchte, dann wollen die ja immer, dass es Mindesthöhen gibt oder sowas, oder? Jede Gemeinde hat da ganz andere Anforderungen. Ich habe gestern jemanden hier gehabt, der sagte mir, er hat 6 Meter Traufe. Also
Gott, verstanden. So, dann Klären mit der Gemeinde, ne, wie die das der Boden ist natürlich richtig toll. freut mich, dass er dir gefällt. Ich liebe diesen Boden auch und den findest du in ganz, ganz vielen von unseren Häusern. Ich finde den einfach nur toll. So, und hast du noch viel Stauraum? Also gesehen haben wir schon den Waschtrockner, gesehen haben wir die Spülmaschine, alle Geräte wie zu Hause. Und die Dämmung jetzt in dem Haus hier, was ist hier für eine Dämmung, für Werte? Purschaum. Purschaum. Wie dick sind die Wände? 10 Zentimeter. Soll ja nicht viel dicker sein, weil... Ja, du kannst ja hier nicht so wahnsinnig dick die Wände bauen, sonst hast du hier drin natürlich nicht den Platz. Aber wie ich vorhin schon erwähnt habe, das GEG setzt sich ja aus vielen Komponenten zusammen und die Außenhülle ist natürlich ein Part, der wichtig ist, ganz klar. Okay, wie ist das jetzt, wenn ich jetzt eine Baugenehmigung einreichen möchte? Unterstützt ihr mich dabei? Ich helfe so viel, wie ich kann. Das heißt, den Bauantrag fülle ich so weit aus mit den Informationen, die wir mitgeben können. Das ist nicht viel. Jeder, der einen Bauantrag mal gestellt hat, weiß das auch. Wir telefonieren auch gerne, gegebenenfalls, wenn das sein muss, mit den Ämtern. Wir hatten Gott sei Dank noch nicht so viele Fälle, wo es nicht geklappt hat. Alle Baugenehmigungen sind bisher ganz gut durchgegangen. Wir hatten eine Geschichte, da lag es an der historischen Altstadt. Das sagt es ja schon, ne? Die historische Altstadt fand das dann nicht so toll, wenn da ein Tiny House steht, und alles andere ist bisher super durchgegangen. So, und zeig mal hier, was ist das hier, eine Fußbodenerwärmung, oder? Ja, genau, das ist, wir stehen ja hier auf Echtholzfußboden. Ich weiß nicht, ob du das schon mitbekommen hast. Das ist Eiche. Schutz. Das ist hier Echtholzfußboden, ja. Parkett. Echt? Echt. Es sind auch keine 100 Quadratmeter, deswegen kann man ja ruhig echten Boden nehmen, gell? Erstens das, ist natürlich für die Messe ein bisschen fragwürdig, aber wir wollten natürlich zeigen, was wir alles Tolles verbauen. So, und da ist eine Fußbodenerwärmung. Genau, und hier kannst du das natürlich digital steuern. Da gibt es auch noch eine App zu, dass wenn du jetzt mal länger nicht da bist, dass du das Haus auch vorheizen kannst. Oder im Winter zum Beispiel auf einer gewissen Temperatur lassen kannst. Also, jetzt zeige ich dir noch was ganz Wichtiges im Tiny House. Bleib du stehen, ich ziehe einmal die Türe zu. Die zieht zu. Und Spiegel. Achso, der kleine Spiegel wolltest du mir zeigen, gell? Ganz wichtig für uns Frauen. Der Spiegel. Hier kommt man nicht ran. Das Gott. ist nun mal so. So, ich zeige noch mal ganz kurz hier, dass wir hier mal reinschießen und dann gehen wir mal hoch. Denn Blick nochmal hier, wie viele Leute gerade hier drin sind. Das ist unglaublich. Also Mobi 08 Series. Und was ist hier hinter dem? Hier hinter, das Ja. ist einfach nur ein Schrank, Garderobe. Ein Schrank. Das heißt, da habt ihr die Treppen habt ihr genutzt. Ja klar, du brauchst ja Stauraum, das ist ganz wichtig, und du siehst ja hier, jede Etage hat Stauraum. Boah, wie krass. Dann finde ich natürlich auch toll, ihr habt so eine indirekte Beleuchtung gewählt an dem Handlauf. Ganz, ganz wichtig. Naja, wenn du in der Nacht mal runter musst, möchtest du natürlich nicht eine riesen Beleuchtung anmachen, sondern machst du dir dein kleines Handlauf an, das LED-Licht, und hast ein schönes, dezentes Licht. Sehr schön, komm, wir gehen mal hoch. Auch hier hast du überall dann deine Schubladen. Mach mal die kleine auf da bitte. Ne, hier oben, guck mal. Die da, genau. Soll ihr mal sehen, da hast du natürlich überall alles drin. Und das Dach ist Zink oder was habt ihr genommen? Blech? Blech, okay. Gehen wir mal hoch. Gut, wird es noch ein bisschen ruhiger. Wir steigen hoch und da siehst du, also was mir gut gefällt, ist die Riesenfläche, die du hier drin hast. Und das ist ja nun mal wirklich wow. Schön, ne? Das ist richtig schön. Ihr habt ein Tablet mit drin. Das heißt, du hast hier so ein Teppich mit drin. Schau mal, ich zeig dir mal, was ganz wichtig hier ist bei uns. Was für viele in unserem Alter ein Thema ist, wir brauchen einen Lattenrost, damit wir ordentlich schlafen können. Und natürlich auch für die Durchlüftung. Ne? Wir haben hier in den Schrankbereich, wie du siehst, nochmal Stauraum geschaffen für alle Sachen, die, ich sag mal, den Besucher des Tiny Houses nicht unbedingt was angehen. Und du hast hier eine große 1,60er Matratze, also du hast wirklich viel Platz zum Schlafen. 2 Lüftungsfenster links und rechts, du kannst schön durchlüften, und du kannst es dir auch dunkel machen. Das heißt, hier das Fliegengitter ist jetzt schon montiert. Genau. Draußen, und hier kannst du super lüften, ja. Krass, weil hier oben staut sich natürlich. Du merkst aber auch, es ist überhaupt nicht warm hier oben. Ne? Ich meine, gut, wir haben jetzt erst 11 Uhr, aber nichtsdestotrotz. Nee, es ist gar nicht warm. Also vielleicht. Es ist angenehm hier oben. Das ist cool. So, ich zeig mal gerade, hier vorne könnte man natürlich noch einen Fernseher hinhängen, aber ich glaube, wenn du im Tiny House bist, dann willst du auch mal keinen Fernseher haben. Ja, ich glaube auch. Geh mal durch. So, dann kannst du hier durch. Und wir sind jetzt zu zweit gerade. Ich robb mich mal hier durch, weil ich beide Hände immer voll habe. Hier ist dann nochmal so ein Raumtrenner mit dabei, den man auch benutzen kann. Und jetzt kommt deine
Sitz. Das ist mein Arbeitsplatz hier. Ich finde den einfach nur genial. So, ich zeig's mal gerade. Hier vorne kannst du dann die Füße drunter machen. Geschaffen. Das muss man nicht benutzen, wer das nicht möchte. Aber ich finde, das ist einfach angenehmer, wenn du drauf sitzt. Und hier hast du deinen Fußbereich. Und wie du siehst, guck mal, ich bin 1,77 groß. Ich kann auch normal meine Füße hinstellen. Habe einen tollen Arbeitsplatz, kann gerade sitzen, was ich ganz, ganz wichtig finde. Und du hast ohne Ende Platz, um deinen Laptop, einen kleinen Drucker und deine Akten hier zu verstauen. Und was ich total toll finde, ist, du hast einen super Blick nach draußen. Schau dir das mal an. Das Fenster, geht das noch weiter auf, nach oben? Oder ist da Feierabend? Ja, das geht auch noch weiter auf. Das kannst du noch weiter ausklappen. Sind abschließbar alle, gell? Dass die Kinder nicht rausfallen? Ja, na klar. Darauf musst du tatsächlich achten, dass du hier einen Schutz drin hast. Jeder Schutz ist nicht drin. In meinem Ausstellungshaus in Rostock zum Beispiel geht es nur so weit auf. Weil ich natürlich auch da aufpassen muss, dass mir die Kinder da nicht reinkrabbeln. Genau, denn die krabbeln ja gerne hier oben. Krabbeln gerne überall. Und vor allen Dingen Tiny Häuser. Das ist total toll. Sag mal, ich könnte auch ein Haus kaufen, so ein kleines Wirtschaftshaus in dem ähnlichen Look. Habt ihr sowas? Also wenn ich sage, ich brauche für E-Bikes noch eine Unterstellung. Ein Schuppen meinst du? Schuppen, ja. Ein Schuppen kann man alles machen, klar. Aber unsere Häuser sind tatsächlich, die wir jetzt in Rostock stehen haben, das sind alles solche Häuser, die komplett ausgestattet sind. Ja klar, aber wenn ich jetzt noch eins brauche daneben, so ein kleineres Haus, so ein Schuppen, können wir alles bauen. das geht, das könnt ihr machen. Okay, weil da hätte ich nämlich natürlich gerne den gleichen Look, der dann mit dabei... Ja, ist ja so. Das verstehe ich, klar, wenn du dir so ein schönes Haus hinstellst. Ich habe tatsächlich eine Kundin, die hat das Haus in Niedersachsen stehen und die hat sich ein zweites im gleichen Look dahingestellt. Kann ich den Fußboden wählen oder kommt das so, wie es jetzt hier ist? Nein, den Fußboden wählst du natürlich mit. Den Fußboden kann man wählen. Kann ich die Farbe innen wählen? Da ist es weiß. Nein, du kannst auch wählen, entweder weiß oder Natur. Du kannst auch sagen, Mensch, du möchtest irgendwie Fermazellwände haben. Geht alles. So, die Lampen, alles, was ich sehe, dabei. Das Board hier, die Schalter. Gut, die Lampe jetzt hier nicht, aber die fest eingebauten sind dabei. Alles, was fest eingebaut ist, ist auf jeden Fall mit dabei. Natürlich auch dein Arbeitsplatz ist mit dabei, das Kissen ist mit dabei. Das jetzt hier, das ist alles Deko, kein Das ist alles, guck mal hier, das ist echtes Holz. Das ist kein... Gut, wir sind ja auch in Polen. Also es ist ja nicht wie in Deutschland, wo alles Spanplatte ist, ja. Das ist echter Handwerk. Ja, also man muss schon sagen, die polnische Handwerker sind richtig top. Hier siehst du natürlich auch, wie sich das hier so öffnet zum Kopfbereich. Und schau mal, du siehst auch hier, das ist auch nochmal eine ganz wichtige Detail, wir haben hier extra den Schrank geschlossen, dort wo du mit deinem Kopf liegst, weil beim ersten Haus haben wir festgestellt, das Kopfkissen rutscht durch. Okay. Und dann haben wir gesagt, hey, das sind so kleine Details, das müssen wir nochmal besser machen und deswegen haben wir den Schrank teils offen gelassen und teils geschlossen. Cool. So, jetzt muss ich mich irgendwie hier drehen. Ich weiß zwar noch nicht wie, aber ich glaube, das kriege ich hin. Wenn ihr sehen könntet, wie ich mich hier gerade bewege. Aber jetzt schieße ich mal gerade hier runter. Meinen kleinen Blick, denn die Leute wollen nämlich alle hier nach oben gucken. Also jetzt zur Zeit bestimmt 20 Leute sind hier drin. Wie viele Leute? Könnt ihr alle mal ein bisschen Stimmung machen? Geil. Okay. So, ich komm mal runter und das Coole ist natürlich dieser riesen Aufstieg, den du hast. Und da sind natürlich hier diese schönen Gummimatten, die machen auch Sinn. Und wenn man halt ein bisschen älter ist, so wie ich, dann ist der Stieg... Ist das schön, das Haus? Wie bitte? Ist das Haus schön? Ja, auf jeden Fall sehr geräumig, finde ich. Also für die Größe schon, oder? Alles ausgenutzt. Es wirkt sehr geräumig und für die Größe auch. Und ganz toll ist diese Bank da noch. Welche Bank? Die da oben? Ja, Fenster. Das hat sie eben schon erwähnt. Sie hat gemeint, das ist der schönste Platz im Haus. Finde ich auch. Also ich liebe sowas, ja. Sehr schön. So, du bist mich los. Ich zeige noch einmal ganz kurz den Salamandor. Da ist er, der Ofen. Könnt ihr sowas ab Werk liefern? Ja, na klar. Ach, wie cool. Wirklich eingebaut. So, sehr schön. Und wir gehen mal raus. Die Schlange wird immer länger. Habe ich gar nicht gewusst, dass es hier Schlangen gibt. Oh ja, ich bin erstaunt. Ich war ja jetzt ein bisschen mit dir drin und ja, du, ich glaube, ganz viele Leute haben richtig Bock, unser Haus zu sehen. Das ist krass, das ist aber nur bei euch so. Bei den anderen hast weil ich guck mal, da vorne ist keine Schlange. Vielleicht fängt das bei uns auch einfach nur an und die gehen weiter. Ihr macht das wie bei der Disco, ihr lasst nicht immer alle gleichzeitig rein, oder? Genau, wir haben Türsteher. Hier kommst du nicht rein. Hier kommst du nicht rein, genau. So, komm mal mit. Dann gehen wir mal raus. Also, wenn ich so ein Haus haben möchte, wichtig ist, bitte Bauplatz reservieren. Wir müssen dann noch hart verhandeln, wie wir es machen, weil ich komme nach Polen, das abholen. Ja, gerne. Oder ich fahre irgendwie mit. Wir müssen mal gucken. Ich habe einen C-Führerschein. Du kannst auch bei uns nach Rostock kommen. Vielleicht gefällt dir auch eins, was da steht. Wir gucken mal. Also wären wir uns irgendwie einig. Aber ich glaube, du wirst überrannt werden, weil für das Geld, inklusive Steuer, baust du es nicht selber.
Nein, es ist ja nicht nur das, dass es das Geld ist, aber schau doch mal, du hast gerade gesehen, wie toll handwerklich das Ganze umgesetzt ist, an was wir alles gedacht haben. Also es fängt ja an mit dem Echtholzfußboden, es sind die nach außen klappbaren Fenstern, es ist der Rollinsektenschutz, der mit verbaut ist. Also es ist an alles gedacht, dass du einen Wohnkomfort hast und das ist das, was uns wichtig ist. Ich möchte sagen können, ich ziehe da selber ein. Schön, hast du schön gesagt. Dein Nachname? Spiller. Nadine Spiller von Mobihaus. Ihr seid in Rostock. Wenn ich Mobihaus Rostock google, komme ich denn zu euch? Dann kommst du direkt zu mir. Zu dir. Zu mir, genau. So, wir sind in Karlsruhe auf der New Housing 2023 und das Geile ist natürlich die Schlange. Da, wo die Schlange ist, wollen alle rein. Das ist immer so, oder? Das ist schon immer so gewesen. Dort, wo eine Schlange ist, gibt es entweder was umsonst oder es ist total interessant. Ja, umsonst ist es nicht, aber es ist bezahlbar. Das muss jeder selber entscheiden. Genau, das muss jeder selber entscheiden. Finanzierungen werden immer teurer, merkst du das? Ein bisschen im Kundenverhalten? Du, ich habe tatsächlich jemanden, einen Kunden von mir, der Tiny Häuser Bau finanziert. Und der hat einen Tiny House Kredit ins Leben geworfen. Das ist ganz, ganz toll. Und jeder, der mich fragt, den verweise ich natürlich gerne dahin und sage, schau, dass du dir da deinen Kredit holst. Also, guckt mal nach. Baugenehmigung ist einfacher, als wie man denkt. Ja, definitiv. Denn man muss auch ein Grundstück haben, aber auch das findet man mittlerweile auch wieder. Genau. Also seit 2 Jahren gibt es auch wieder Grundstücke. Ich habe tatsächlich gestern noch jemanden hier gehabt, der hat mir in Bayern, ich müsste noch mal auf die Karte zeigen, hat er mir 5 Plätze angeboten. Hat gesagt, hey, wenn du jemanden hast, der sein Tiny House da hinstellen will, ich verpachte. Also man muss sich nur ein bisschen umhören. Sehr schön. So, und das werden wir uns jetzt angucken. Eigenes Video. Name von dem? Das ist Mobi Forsythia. Was? Forsythia. Achso, Blumen wieder. Genau, es sind Blumen. Wir nennen alles nach Blumen. Schau mal, jedes Haus ist individuell. Selbst wenn du jetzt sagst, du findest das Haus toll, gehst du rein und machst noch mal ein paar Änderungen und damit ist es ein anderes Haus. Also müssen wir das anders benennen. Und jedes Haus hat bei uns einen eigenen Namen. Lieferzeit? Naja, von Rostock sofort. Und wenn du jetzt in der Produktion sagst, du möchtest dir dein eigenes Haus bauen, ich sag mal, dann sind wir im Moment bei 6 bis 8 Monaten. 6 bis 8 Monate. So, vielen Dank fürs Einschalten. Nadine Spiller aus Rostock. Da kenne ich den André Schneider. Kennst du ihn? Sagt mir tatsächlich was, ja. Ostseewelle. Ja, na klar. Kumpel von mir, hat bei mir gearbeitet mal. Ja, guck an, nee, den höre ich auch regelmäßig. Ja, Gruß an André, wenn er mich hört. Genau. Lieber André, wir kommen nach Rostock. Ist aber weit weg, aber ich muss nach Fehmarn. Das ist nicht so weit weg, nicht oder? So weit weg. Dann kannst du auf jeden Fall mal bei uns vorbeikommen. Es lohnt sich. Rostock ist ja sowieso schon schön, aber nichtsdestotrotz. Ungefähr wie viele sind da an Häusern? Wir haben 15 Stück in der Ausstellung stehen. Alles klar. Vielen Dank. Bis dann. Ciao.